Wie die meisten ethischen Ansätze der Antike geht auch die Stoa davon aus, dass der Mensch nach einem glücklichen Leben strebt und hierfür Tugend nötig ist. Was die Stoiker unter Tugend verstehen und welche 4 einzelnen Tugenden sie unterscheiden, erfährst du in diesem Video. Das griechische Wort Arete meint sehr viel mehr als unser deutsches Wort Tugend. Arete bedeutet wörtlich Bestheit, bezeichnet also ursprünglich die herausragende Eigenschaft oder Vortrefflichkeit einer Sache, eines Tieres oder eines Menschen. Arete ist dasjenige, was das jeweilige Wesen des Seienden besonders auszeichnet. Es können daher nicht nur Menschen, sondern auch Dinge und Tiere Arete haben. Die Arete eines Messers ist seine Schärfe, die Arete eines Pferdes seine Schnelligkeit. Was aber ist die Arete des Menschen? Ebenso wie für Platon, Aristoteles und Epikur ist auch für die Stoiker die Vernunft das herausragende Merkmal des Menschen. Die Arete des Menschen ist daher die Bestheit seiner Vernunft. Der Mensch kann also nur dann ein gutes und gelungenes Leben führen, wenn er vernünftig lebt. Nur durch seine Vernunft kann der Mensch tugendhaft und gut handeln. Nur durch seine Vernunft kann er nämlich im Einklang mit der Natur handeln. Die Natur ist vom göttlichen Logos durchdrungen und der Mensch muss seine eigene Vernunft an der göttlichen Vernunft des Kosmos ausrichten, um sein vorherbestimmtes Schicksal erkennen und akzeptieren zu können. Laut Stoa ist das höchste Ziel eines jeden Menschen die Eudaimonia, ein glückliches und gelungenes Leben. Die einzige Voraussetzung hierfür ist Tugend. Gesundheit oder Krankheit, Freunde oder Feinde, Reichtum oder Armut, selbst Schicksalsschläge wie der Tod des eigenen Kindes sind im Vergleich zur Tugend nicht entscheidend. Wer Tugend besitzt, kann auch unter schwierigen Umständen glücklich sein. Ein tugendhafter Mensch kann sich nämlich von seinen Affekten befreien und empfindet gegenüber Dingen, die für das glückliche Leben keine Rolle spielen, keine Emotionen. Er sorgt sich nicht, wenn er krank ist, ärgert sich nicht über seine Feinde, strebt nicht nach Reichtum und hat keine Angst vor dem Tod. Laut stoischer Auffassung gelingt es nur wenigen Menschen, tugendhaft und damit glücklich zu leben. Die Stoiker setzen ebenso wie Sokrates und sein Schüler Platon Tugend mit Wissen gleich. Ein Mensch ist nach stoischer Auffassung dann tugendhaft, wenn er Wissen besitzt. Das gute, tugendhafte Leben wird als eine Art Technik aufgefasst, die man zuerst erkennen und dann einüben muss. Ein gutes und gelungenes Leben ist nur durch Wissen möglich. Wie wir im Video über die stoische Logik gesehen haben, meint Wissen für die Stoiker sehr viel mehr als eine bloße Anhäufung von Kenntnissen. Wissen bedeutet, ausschließlich wahre Überzeugungen zu besitzen, die miteinander im Einklang stehen und sich gegenseitig stabilisieren. Wissen im stoischen Sinne verleiht Stabilität und Kohärenz, indem es den Wissenden von allen irrationalen Annahmen und inneren Konflikten befreit. Tugend wird daher von den Stoikern auch als Wissenschaft bezeichnet, das heißt als ganzes System von Erkenntnissen. Wissen verändert den Charakter des Menschen und damit sein gesamtes Leben. Es hängt nämlich von unseren Überzeugungen und Ansichten ab, wie wir leben und handeln. Schon Sokrates hatte betont, dass niemand wissentlich schlecht handelt. Auch die Stoiker vertreten diese Ansicht. Wer wirklich weiß, was gut ist, wird auch gut handeln. Begierden oder gegenteilige Meinungen können ihn nicht vom richtigen Handeln abbringen. Aber welche Art von Wissen macht für die Stoiker die Tugend aus? Wissen im stoischen Sinne beschränkt sich nicht auf moralische Lehrsätze oder Weisheiten der Lebensführung. Es geht um Wissen in einem allgemeinen Sinn, also um Wissen über die Welt. Die stoische Ethik hat einen engen Bezug zur Physik und Logik. Zu diesem Wissen gehört ein tiefes Verständnis des Kosmos, welches dem Menschen ermöglicht, im Einklang mit der Natur zu leben. Mithilfe dieses Wissens begreift sich der Mensch als Teil einer globalen Gemeinschaft und als Bürger des Kosmos. Besonders großen Wert legen die Stoiker auf ein gutes Verständnis der Natur. Die Natur zu verstehen kann dabei helfen, zwischen Gut und Schlecht zu unterscheiden, irrationale Ängste, beispielsweise vor Wetterphänomenen oder dem Tod, zu überwinden, den eigenen Platz in der Welt besser einzuschätzen und sein Schicksal zu akzeptieren. Im Einklang mit der Natur zu leben bedeutet für die Stoiker, im Einklang mit der Vernunft zu leben. Körperliche Bedürfnisse, Begierden und Triebe müssen zurückgestellt werden, da sie irrational sind und von einem vernünftigen Leben ablenken. Doch auch die Logik ist wichtig, um Tugend zu erlangen. Wissen und damit Tugend bedeutet nämlich, nur wahren Vorstellungen zuzustimmen. Hierfür muss man die Vorstellungen gründlich prüfen.
Durch die Kenntnis von Argumentationsformen lassen sich Fehlschlüsse vermeiden. Die Beschäftigung mit Logik ermöglicht, das eigene Urteilsvermögen zu schulen und seine Zustimmung nur im Falle eindeutiger Sachverhalte zu geben. Der Weise ist die Idealfigur der stoischen Ethik. Er verfügt über Wissen, gilt als unfehlbar und lebt ein glückliches Leben. Alles, was er tut, ist gut. Laut Stoa ist es zwar möglich, weise zu werden, aber sehr schwierig. Weise Menschen sind daher äußerst selten. Eine Verkörperung des stoischen Weisen ist der griechische Philosoph Sokrates. Die meisten Menschen schaffen es nicht, Wissen und Tugend zu erreichen. Hierbei spielt es keine Rolle, ob man das Ziel nur knapp oder weit verfehlt. Wer die Tugend nicht erreicht, ist laut stoischer Auffassung nicht weise, sondern ein Dummkopf. Es gibt bei den Stoikern also keine unterschiedlichen Grade von Tugend. Das Erlangen der Tugend ist ein Durchbruch, der dem Leben eine völlig neue Qualität verleiht. Da Tugend Wissen ist, kann man sie entweder ganz oder gar nicht erlangen. Die meisten Menschen haben zwar einzelne Erkenntnisse, doch daneben auch Meinungen. Sie täuschen sich, stimmen unbegründeten Annahmen zu oder ziehen voreilige Schlüsse. Sie haben also kein Wissen und damit auch keine Tugend. Der Weise hingegen verfügt über Wissen. Er ist frei von inneren Widersprüchen und irrationalen Annahmen. Sein Denken und Handeln ist ausschließlich vernünftig. Aber was bedeutet es nun ganz genau, tugendhaft zu handeln? Welche konkreten Tugenden soll der Mensch entwickeln und welche Laster muss er vermeiden? Die Stoiker übernehmen von Platon die 4 Tugenden Weisheit, Gerechtigkeit, Tapferkeit und Besonnenheit, die später als Kardinaltugenden bezeichnet wurden. Jeder dieser Tugenden entspricht ein gegenteiliges Laster. Weisheit ist das Wissen darüber, wie man handeln soll und wie nicht. Sie ermöglicht es, unsere Vorstellungen zu überprüfen, zu Erkenntnissen und schließlich zu Wissen zu gelangen. Durch Weisheit können wir die Natur des Kosmos verstehen, vernünftige Entscheidungen treffen und ein Leben im Einklang mit der Natur führen. Wir können erkennen, was innerhalb und was außerhalb unserer Kontrolle liegt. Der weise Mensch weiß, wie die Welt funktioniert und wie man sich in ihr zurechtfindet. Er erkennt sich als Teil des Kosmos und akzeptiert sein vorherbestimmtes Schicksal. Außerdem erkennt er die Grenzen seines Wissens. Weisheit erlangen wir laut Stoa sowohl durch eigene Erfahrungen als auch durch Lehre. Im Gegensatz zu einem weisen Menschen verfügt ein Dummkopf nicht über Wissen. Unwissenheit oder Dummheit bedeutet, falsche Entscheidungen zu treffen und Handlungen auszuführen, die nicht auf Erkenntnissen und Wissen beruhen. Ein Dummkopf erkennt nicht, wie er handeln soll und wie nicht. Er strebt nach kurzfristigen Genüssen und gleichgültigen Gütern, die für sein Glück keine Rolle spielen. Gerechtigkeit im stoischen Sinne meint nicht nur rechtliche oder soziale Gerechtigkeit, sondern einen harmonischen, freundlichen, respektvollen und fairen Umgang miteinander. Gerechtigkeit beinhaltet, dass wir unseren sozialen Verpflichtungen nachkommen und zum Wohlergehen der Gemeinschaft beitragen. Der gerechte Mensch erkennt sich selbst als Teil des großen Ganzen und handelt entsprechend. Er möchte eine harmonische und kooperative Gesellschaftsordnung schaffen, das Gemeinwohl fördern und moralische Grundsätze wahren. Damit sorgt er gleichzeitig für sein eigenes Wohlergehen. Ungerechtigkeit bedeutet unmoralisches, unehrliches, unfaires oder unzuverlässiges Verhalten. Ein ungerechter Mensch schadet mit einem solchen Verhalten nicht nur der Gemeinschaft, sondern auch sich selbst. Denn andere Menschen distanzieren sich von ihm, er verliert aus dem Blick, was richtig und was falsch ist und widersetzt sich der göttlichen Ordnung des Kosmos. Tapferkeit bedeutet, dass wir uns Herausforderungen, schwierigen Situationen und Ängsten stellen, Risiken eingehen und auch angesichts von Widerständen oder Schwierigkeiten nach unseren Werten und Prinzipien handeln. Ein tapferer Mensch tut trotz möglicher negativer Konsequenzen das Richtige und überwindet seine Ängste und Unsicherheiten. Er lässt sich von den Widrigkeiten des Schicksals nicht unterkriegen und bleibt zuversichtlich. Ein feiger Mensch hingegen geht allen Schwierigkeiten aus dem Weg, stellt sich den Herausforderungen des Schicksals nicht und zeigt keine Zivilcourage. Damit schadet er sich selbst und der Allgemeinheit. Besonnenheit oder Mäßigung ist die Tugend, die unsere Wünsche, Gefühle und Handlungen beherrscht. Hierzu gehört Anstand, Bescheidenheit, Disziplin und Selbstbeherrschung. Besonnenheit bedeutet, ausgewogen und harmonisch zu leben und Extreme und Exzesse zu vermeiden. Der maßvolle Mensch ist selbstbeherrscht und diszipliniert und strebt nicht nach immer mehr materiellem Besitz oder Genuss. So wird er nicht zum Sklaven äußerer Umstände, Ereignisse, seiner Wünsche oder Affekte.
Unmäßigkeit hingegen ist ein Laster, das eng mit dem Streben nach den sogenannten gleichgültigen Dingen verbunden ist. Ein unmäßiger Mensch strebt nach immer mehr Vergnügungen, materiellen Gütern, Macht oder Status. Dabei verliert er leicht die Selbstbeherrschung und handelt unbesonnen. Er wird auf Dauer unglücklich, da er durch sein exzessives Verhalten sich selbst und anderen schadet. Sich selbst schadet er, da er ständig versucht, seine Begierden durch Dinge, Essen, Trinken, Sex zu befriedigen, die für ein glückliches Leben gleichgültig sind. Anderen schadet er, da Unmäßigkeit häufig auf Kosten anderer geschieht und mit einer Ausbeutung anderer Menschen oder der Natur einhergeht. Alle 4 Tugenden gehören untrennbar zusammen. Sie bilden eine Einheit. Laut Stoa ermöglicht nur die Tugend und damit Wissen ein gutes und gelungenes Leben. Konkret bedeutet das, dass der Mensch weise, gerecht, tapfer und besonnen handeln muss, um glücklich zu sein. Aber sind Gesundheit, Reichtum, Freunde, gesellschaftliches Ansehen oder das Wohl der Liebsten nicht mindestens ebenso wichtig? Warum all diese Dinge für ein glückliches Leben keine Rolle spielen, erfährst du im nächsten Video dieser Reihe. Mit dem Quizlet-Lernset Stoa Ethik kannst du dein Wissen jetzt überprüfen und erweitern. Viel Spaß beim Lernen und bis bald!